Morgen ziehen wir in die Schlacht! Wir werden unsere Feige zerspättern! Und sie in den Staub treten! Und wenn sie noch nicht genug haben, werden wir ihr Blut trinken! Oh! Ich habe es in die Schlacht! Stop! Das war's! Ja! Entschuldigung! Ja! Ich bin! Ich bin! Ich bin! Ja! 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 Oh, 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 oh! Köln! Köln! Schau! Heit! Ha! Ha! Ja! Geh nur hoch! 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 Das ist ein der erste, die ganze Knappchen. Reißen dich! Drei! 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 Was ist mit dir? Ich, Salo und so, bin ich mit diesem Schmetter! Halt mein Tor! Acht mein Tor! Acht mein Tor! Halt mein Tor! Ach, ach, ach. Ach, ach ach. Ach, ach ach. Komm! Weiß ich nicht! Oh mein Gott! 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 Nimm deinen Platz ein! Du hast dich nicht falsch zu sein! Ja! Du hast dich nicht ein Händchen! upp! Du hast dich nicht' einen Händchen. Mach uns die G repeat! High for ya. Ohhhhh Ja, wei! Leute, wir haben noch ein mächtiges Schwer für einen mächtigen Krieger. Wir brauchen ihn, um morgen unsere mächtigen Feinde zu zertrümmern. Wo ist er? Ich hab hier eine. Aber wir haben für ihn noch eine Krühe hoch, denn er muss seinen Mut verweisen. Bereit? Los! Ja! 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 Ja!